Meine Adelheid, die hat ein wunderbares Kleid. Ach, es ist ein Hochgenuss, denn es ist was dran, mit dem man herrlich spielen kann. Und das ist der Reißverschluss. Neulich mal hat sich was verhackt. Sie reißt an und steht plötzlich tralala im Freien da. Meine Adelheid, die hat ein wunderbares Kleid. Ach, es ist ein Hochgenuss,